Hallo ihr Lieben, heute erledigen wir einige Sachen von meiner To-Do-Liste aus dem letzten Video. Wir beginnen zuerst mit der Waschmaschine und hier eine kleine Warnung, das was ihr gleich sehen werdet ist absolut eklig. Ja, genau das meine ich. Wenn ich es nicht besser wüsste, würde ich sagen, diese Waschmaschine wurde noch nie gereinigt. Leider entspricht das nur nicht der Tatsache. Ich habe sie das letzte Mal vor 3 Monaten gesäubert. Allerdings muss ich dazu sagen, habe ich den Bereich nur oberflächlich abgewischt. Ich habe mir gedacht, oh, ich habe alles erwischt, habe da nicht weiter reingeguckt. Und jetzt habe ich gesehen, nachdem ich die Kamera reingepackt habe und das Bild so hell gestellt habe, ist mir aufgefallen, wie dreckig dieser Bereich doch ist. Also weiß ich ganz genau fürs nächste Mal, ich muss das Teil definitiv jetzt häufiger waschen. Wie man sehen kann, ist die Trommel ziemlich sauber und auch das Gummi drumherum ist relativ gut gesäubert. Ich habe hier in einen Wäschekorb heißes Wasser gefüllt und Essig mit hineingeschüttelt, damit ich diesen Behälter da einmal einwirken lassen kann, damit sich da alles lösen kann, was die ganze Zeit über dort festhing. Hier habe ich es mit etlichen Dingen versucht. Ich hatte Essig, ich hatte Fettlöser, ich hatte Spüli. So ziemlich viele Sachen und trotzdem hat nichts wirklich was gebracht. Der grobe Schmutz ging weg und trotzdem könnt ihr im Nachher-Video da nochmal sehen, wie schlecht die Dinge doch abgingen. Ich hoffe, dass wenn ich das jetzt immer häufiger langwische, dass ich auch den festgesetzten Schmutz dort wegbekomme. Ich habe mal am Rand des Gummis geguckt und da gab es so eine ganz, ganz kleine Öffnung. Ich weiß nicht, wie gut man das hier im Video sehen kann. Und da habe ich auch einiges an Staub herausgeholt und an Dreck. Normalerweise benutze ich beim Saubermachen keine Handschuhe. In dem Fall hatte ich es gemacht, weil ich mich den Tag zuvor leicht geschnitten hatte und ich Sorge hatte, dass da irgendwas hineinkommt. Und auch hier im Behälter selber habe ich Ewigkeiten lang geschrubbt und trotzdem hat es nicht sehr viel gebracht. Der hartnäckige Schmutz, der hat sich da schon festgesetzt. In die Wäschetrommel selbst habe ich nochmal von Dr. Beckmann so einen Waschmaschinenreiniger reingepackt. Danach hat die Waschmaschine auch super gerochen. Das ist das Endergebnis der Waschmaschine. Und ich muss gestehen, auch wenn es schon viel besser aussieht, war ich trotzdem leicht enttäuscht, weil ich wirklich noch viele Stellen hatte, bei denen ich gesagt habe, ich wünschte, die hätte ich direkt rausbekommen. Kommen wir nun zum Trocknen. Ich finde es wirklich immer unglaublich, wie viel Staub oder Fusseln oder was auch immer das ist, sich in der Wäsche befindet, wenn man es trocknet. Wenn ich mir überlege, dass ich ja sonst meine Wäsche aufhänge und das alles dann in der Wäsche drin ist, wenn wir es tragen, ist irgendwie eklig. Und auch wenn das hier vielleicht dreckig aussieht, muss ich dazu sagen, der Trockner wurde zum letzten Mal zum selben Zeitpunkt wie die Waschmaschine gereinigt. Und das, was ihr da seht, entsteht natürlich, wenn die nasse Wäsche im Trockner landet. Das heißt, das ganze Wasser vermischt sich mit diesem Staub bzw. mit diesen Fusseln von der Wäsche und dann sieht das Ganze so aus. Es ist aber bei weitem nicht schlimm.
Bevor wir in dieses Haus gezogen sind, hatte ich noch nie einen Trockner besessen. Das war also wirklich extrem, als ich herausgefunden habe, dass ich diesen Behälter hier auswaschen kann. Ich wusste nämlich partout nicht, wie ich diesen Staub da rausbekomme. Irgendwann lief der Trockner nämlich schon richtig schlecht. Und als ich das erste Mal gemacht habe, kam da so viel Dreck raus. Das kann man sich nicht vorstellen. Und seitdem mache ich das immer mal wieder, dass ich das Ganze durchspüle mit Wasser. Ich hatte ja bereits im letzten Video erwähnt, dass Emma so gerne an dieser Couch rumknabbert und deswegen wollte ich sie unbedingt sauber machen. Hier seht ihr nochmal einige Stellen, bei denen die Flecken wirklich sehr stark ins Auge fallen. Als ersten Schritt habe ich die Couch gestaubsaugt, damit sich der grobe Schmutz lösen kann. Und ja, ihr seht es, und das hatten wir von Anfang an, seitdem wir die Couch gekauft haben, geht diese Schlaffunktion nicht. Die Flecken habe ich hier zuerst mit einem Schwamm angefeuchtet. Anschließend habe ich nochmal Glasreiniger drüber gespritzt. Diesen Tipp hatte ich irgendwo mal gelesen gehabt und ich muss sagen, ich war erstaunt, denn es hat wirklich funktioniert. Auch wenn viele der Flecken weggegangen sind, hatte ich einige Stellen, bei denen plötzlich irgendwelche Flecken aufgetaucht waren, die ich zuvor nicht gesehen habe. Und hier weiß ich, ich muss den Staubsauger meiner Eltern holen, mit dem ich auch nass saugen kann. Dann sieht die Couch hoffentlich wieder wie neu aus. Bei den Stühlen bin ich ähnlich vorgegangen wie bei dem Sofa. Ich habe also zuerst die Stühle abgesaugt, anschließend mit etwas Spülmittel die Flecken eingerieben, danach mit einem Glasreiniger drüber gegangen und anschließend nochmal mit Wasser. Ich muss sagen, das Ergebnis spricht für sich. Es hat nichts bewirkt. Ja, einige der Flecken sind weggegangen, allerdings sehen die Stühle immer noch nicht so aus, wie ich sie gerne hätte. Vielen Dank fürs Zuschauen und wir sehen uns am Mittwoch wieder.